Yo, servus Leute, was geht ab? Mein Name ist Benji, willkommen zurück auf No Hand Gaming und ich bin gerade in wunderschönen Alt-Dubai, Freunde. Wir haben uns gerade so ein bisschen, ich setze dich mal hin, Alt-Dubai angeschaut, bisschen über die Promenade geschlendert, am Hafen lang etc. Und hier ist richtig schön und wir haben es gleich schon 18 Uhr und es gibt einen Grund, warum ich diesen Vlog hier jetzt starte, denn heute macht Haval Grill mit Xatar hier in Dubai auf und heute ist Grand Opening. Und Xatar wird auch da sein und ich dachte, das lasse ich mir nicht nehmen. Xatar macht seinen Haval Grill auf, ihr kennt es, Xatar Köftespieß mit Ayran, all you can drink, ohne viel reden. Und da fahre ich jetzt hin. Ich habe mich mehr oder weniger selbst eingeladen. Ich habe gefragt, yo, kann ich mal vorbeikommen? Habe auf Instagram geschrieben, ich würde gerne was filmen für meinen YouTube und die meinten, ja, kein Problem, komm vorbei. Hab mir Telefonnummer geschickt, ich habe mit denen telefoniert. Deswegen fahre ich jetzt hin. Mit gar keinen Reden. Wir sind jetzt auch so gut wie da, wir sind auf der Jumeirah Road. Es ist so zwischen Downtown und Marina, so ein bisschen am Strand in der Nähe. Und wir sollten jetzt auch gleich schon da sein. Ihr seht schon, hier sind überall so Gebäude und sowas. Und Giuseppe Bosio wartet schon. Und da ist es. Da steht, guck mal, film mal raus, da stehen sogar Leute draußen. Da stehen sogar einige Leute draußen. Was geht denn da ab, Digga? Alter, krass, ich hätte nicht gedacht, dass ein paar Leute hier sind. Damit hatte ich wirklich nicht gerechnet, dass da so viel los ist, dass wirklich fast nur Deutsche dort sind bei dieser Eröffnung in Dubai. Das Ganze ist jetzt auch schon ein bisschen her. Das Ganze haben wir, wann haben wir das aufgenommen? Ich glaube, das war so im September in die Richtung. Ihr seht es vielleicht auch an dem Schweiß. Köftespieß. So, Bosso ist jetzt da? Digga, schau dir mal die Schlange an hier. Hast du eigentlich Hunger mitgebracht? Ich habe noch nichts gegessen heute. Ich habe gerade noch voll viel gegessen in Alt-Dubai. Ich glaube, ich gebe mir einen schönen Kebab, so einen schönen Köftespieß. Okay, wir sind drin. Das ist hier der Laden. Haval Grill Dubai. Frische Zutaten. Das ist der Grill. Hier wird schon alles vorbereitet. Hallo, hallo, hallo. Ihr macht die Spieße. Ich habe gar keine Ahnung. Es wurde einfach reingelassen, einfach gezeigt. What's that? Pilapil. Da wird schon der Köpf. Ey, coole Sache, dass wir hier reingehen durften und ein bisschen filmen können. Ne? Ah, heute ist kostenlos Essen. Heute ist kostenlos. Heute ist kostenlos. Alles ist kostenlos heute. Ach so. Wir freuen uns auf alle Gäste. Geil. Es kann ja gut sein, dass einige Leute hier sind, die hier gerade zugucken und gar nicht wissen, was ist eigentlich Xatars Köftespieß. Das Ganze kommt von diesem Meme. Was ist das Erste, was du machst, wenn du rauskommst? Das allererste, ich glaube, ich gebe mir einen schönen Kebab, so einen schönen Köftespieß, weißt du? So einen schönen Köftespieß. Kolbstraße, ein Köftespieß erstmal, mit gar keinen Reden auch und so. Dazu einen schönen frischen Ayran aus dieser Maschine, weißt du? Wo man den selber so all-you-can-drink-mäßig zapfen kann. Und was ist eigentlich ein Köftespieß? Ein Köftespieß ist eigentlich nur ein Hackfleischspieß. Das Ganze ist halt natürlich speziell gewürzt und echt intensiv gewürzt, wie man es aus der orientalischen Küche kennt. Und das hier bei Haval Grill ist halt in einem Sandwich gemacht. Das heißt Salat, Soße, Köftespieß, Zack und Ayran. Ich bin mal gespannt. Wir werden es natürlich auch probieren später. Ich bin sehr gespannt. Ich bin sehr, sehr gespannt. Also es ist wirklich, warten extrem viele Leute schon. Richtig geile Sache. Ich bin mal gespannt, wer jetzt noch kommt heute, ne, natürlich. Das auch. Wir warten mal an der Seite. Hört sich an wie mein CD-Roller. Frisch aus Knast entlassen, knick ich Rekorde. Deutschland tickt für mich Gorbel. Schöne Klatze. Musste meine Handynummer wechseln wegen Haval Grill. Zu lange Schlange, sie fragen, ob sie auch mal direkt an die Kasse dürfen. Freut mich sehr, dass das schmeckt. Habt ihr schon probiert? Wir haben probiert, sehr gut. Ich muss jetzt bestechen, Leute bestechen, damit ich mehr bekomme. Wir machen Paraya Salame. Falame. Wir machen Paraya Salame. Was soll? Genießt deinen Vlog. Mit gar keinen Reden. Mit Xatar's Ayran und mein Köftespieß Haval Grill. Bitte alle folgen. Wer von euch Shisha-Rapper nannte sich King? Alles aus jetzt, weil mein Mantel bestimmt. Haval gibt mir einfach nur einen Köftespieß. Ich bin dran, Geschmackstest. Ich hoffe, der ist nicht zu scharf. Chef ist perfekt. Kann ich mal von deinem probieren? Willst du? Probier. Scharf. Aber ich wurde gestern positiv auf Corona getestet. Ja? Ich auf AIDS. Positiv. Das war unter der Gürtellinie. Ich mein Dings. Guck mal, ich kenne dich zwar nicht, aber du bist leicht asozial veranlagt. Das kann sein, ja. Kann sein. Spaß! Jungs, alles ist nur Ist doch nur Internet-Show. Spaß! Wir sind eh hier, um Essen zu testen. Jetzt testen wir. Ist doch nur Spaß! Mach die Kamera aus! Schmeckt sehr gut. Und Chef geht.
Es gab übrigens einmal scharf und es gab einmal normal, aber ihr wisst doch, ich bin ein Spicy Dude. Halt die Fresse! So, ich hoffe, ihr hört mich. Wir legen jetzt los. Mein erster Köftespieß, scharf in Dubai, Haval Grill. Let's go. Geil. Richtig, richtig lecker. Richtig lecker. Aber du kannst keinen Köftespieß ohne einen All-You-Can-Drink Ayran essen. Geht nicht ohne. In diesem Video sehen Sie No Hand Gaming, wie er aus dem All-You-Can-Drink Ayran saftig, knaftig, frischen Ayran zapft. Es ist zu wild. Alter, ich mag keinen Ayran, aber der ist geil. Ja? Wirklich gut. Und ich hasse Ayran eigentlich. Alter, wir sind draußen. Hier ist es einfach asozial voll. Es war sehr, sehr lecker. Dankeschön, dass wir hier filmen durften. War richtig, richtig cool. Coole Leute getroffen. Geiles Essen gehabt. Ich sag gerne, geht zum Haval Grill in Dubai, wenn ihr hier seid. Ich glaube, es gibt nur 2 in Deutschland, jetzt noch einen hier. Es war sehr, sehr lecker. Und ich würde sagen, wir sehen uns dann nochmal im Auto oder sowas. Wir müssen erstmal los. Es ist asozial warm und scheiß drauf. Bing Bang! Thank you. Bye bye. Wunderbar. Willst du was sagen? Ich bin bald fertig, Digga. Ja, während Boss hier noch puzzelt, dann nehmen wir das Ding nochmal als Bestellung. Das zweite Mal genauer unter die Lupe. Das sind übrigens die Preise, wenn man es nicht kostenlos kriegt. Ich habe ein Menü geholt, Freunde. 50 Dirham für einen Köftespieß, Ayran und Pommes. Übrigens, falls da draußen, ja, unter deinen Abonnenten oder Abonnentinnen eine begeisterte Puzzlerin gibt, ich suche noch eine Puzzlepartnerin. Zeig mal das Endbild. Das seht ihr auf seinem Insta. Das seht ihr auf meinem Insta. TikTok. Boah, Leute, schaut mal, wie weit ich schon bin. Ist das nicht krass? Schreibt in die Kommentare, was das ist. Das ist es, Freunde. Das ist es. Oh, Ayran ausgelaufen. So, dann nehmen wir das nochmal genauer unter die Lupe. So, Pommes. Ich bin gespannt, ob die labbrig sind. Ah, das will ich gar nicht bewerten, weil bestellen ist immer ein bisschen unfair für den Laden. Aber ich habe tatsächlich letztens mal bestellt und ich hatte Pommes, die nicht labbrig waren. Labbrig. So, dann machen wir mal auf. Mit seinem Kopf als Sticker. Der Köftespieß. Brot, Salat, Zwiebeln, Tomate. Sieht schon geil aus, muss ich euch ehrlich gesagt gestehen. Ich bin gespannt. Letztes Mal beim Bestellen, da waren wir ein bisschen enttäuscht. Ich dachte mir schon, heute ist es wirklich besser als letztes Mal. Schön stark gewürzt. Könnte ein bisschen mehr Soße sein. Die roten Zwiebeln unglaublich. Wilma! Pablo, lass es. Also es ist wirklich stabil heute. Aber wisst ihr, was ich jetzt mache, um das zu verfeinern? Ich nehme jetzt dieses Sandwich und mache es wie beim Exolong Chili Cheese. Da kommen nochmal Pommes drauf. Und ich habe ja noch die hier bestellt. Die Pepperonis, die kleinen. Mache ich auch drauf, Baby. Guten. Das ist es. Der Ayran darf natürlich nicht vergessen werden. Ich bin sehr froh, dass ich gerade nochmal bestellt habe. Weil letztes Mal, ich war jetzt wirklich enttäuscht, ich hätte es eigentlich nicht mehr gegessen. Aber diese Bestellung hat mich wieder abgeholt. Wie ein pünktlicher Bus, meine Freunde. Ich gebe dem Köftespieß eine 6,5 von 10. Es ist lecker, man kann es ab und zu geben. Es ist aber kein... Wisst ihr, was ich meine? In dem Sinne, macht's gut, Freunde.